für meine liebe tina in der schule lernte ich das kleine f hat drei zeilen nach der schule lernte ich immer groß zu schreiben und es hieß narrenhände uns genügte wagen drei von einem tag auf den anderen war ich in die musiklehrerin verliebt besorgte mir schwarze haare und schlich um die umkleiden kennedy starb hesse starb und maria auch gut dass nicht alles gut lief was ich damals angefangen habe